Yes. Ich freue mich wirklich hier zu sein mit euch und ich kann das nur weitergeben. Es ist wirklich eine Freude auch zu sehen, wie Gott euch gebraucht, auch Ute und das ganze Team hier. Weil Kirche ist nicht etwas von einem Mensch gemacht, sondern ist ein Herz Gottes, ja, und man weiß das gar nicht, aber manchmal man zittert, weil man weiß nicht genau, was ist der vollkommene Herz Gottes. Aber es ist gut, dass ihr dabei seid und dass ihr sagt, wir sind unterwegs. Und so bin ich auch ständig unterwegs, ja, nicht nur hier in Deutschland, aber Gott besser kennenzulernen, Jesus besser kennenzulernen. Und das Thema Dankbarkeit, Freunde, vor 10 Jahren, ich war anders drauf als jetzt, weil ich habe einiges kennengelernt, was Dankbarkeit wirklich so bedeutet, für mich persönlich. Und ich hoffe, heute Nachmittag euch mal hineinzunehmen in einige Dinge, die mein Herz bewegt hat über die Jahre. Seid ihr dabei? Ja, so ich werde das nicht so lange machen, okay? Leute kennen mich, ich predige 1 Stunde, aber heute werde ich versuchen, ca. 15 Minuten zu predigen, okay? Und danach werde ich gerne eine Zeit haben, wo wir in Austausch kommen können miteinander. Ich habe so einige Fragen mitgebracht. Ich weiß, für die introvertierte Leute, die denken, nein, ich will nicht mit jemandem reden. Einfach cool bleiben, ja. So, du kannst, du darfst, du musst nicht. Aber manchmal ist es gut, mal zu hören und jemands Zeugnis auszuhören, wie er unterwegs ist zum Thema Dankbarkeit. Und dann danach werde ich einfach hier ein kleines Gebetszeit mit euch haben. Ready to go? Ich stelle meine Uhr jetzt auf 15 Minuten. Unterwegs zu sein waren nicht nur Victor und viele von uns, sondern unterwegs waren auch 2 Jungs, Paulus und Silas. Man berichtet über sie in der Bibel, weil die waren Gemeindegründer. Die wollten, wo da keine Gemeinde ist, Kirche da aufbauen. Und die waren so mit einer Leidenschaft unterwegs gewesen. Eigentlich, die wollten überall, aber die haben gemerkt, es ging nicht überall. Und die haben da versucht und das ging gar nicht. Und die haben da versucht, es ging gar nicht. Und dann irgendwann kamen die in ein Ort, Tours, und die haben gesagt, da geht's mindestens. Aber da war keine Synagoge da war nichts da. Und deswegen, wo trifft man Leute am besten? Am Strand. Irgendwo, wo Leute sind. Und da war Paulus und Silas dann unterwegs. Und dann, die haben einige Leute da getroffen. Eine Frau, die da Stoff und so gemacht hat, ja, und mit Farbe gearbeitet hat. Sie hat ein bisschen Kohle gehabt. Und sie war begeistert so von Paulus und Silas und haben gesagt, hey, bleib doch, rede weiter und predige weiter mit mir, mit meiner Familie. Und so blieben sie dort in diesem Ort, um Kirche noch weiter aufzubauen. Und dann kam's, Freunde, Mitte in dieses Geschehen, die wollten vorangehen und dann war irgendein Mädel, die ständig hinter die 2 Jungs ging und hat versucht, mit Weissagung etwas zu sagen über die. Und das war einfach nicht schön, weil das war für Paulus irgendwann nervig und er hat gesagt, hey, da ist ein Dämon, die diese Mädel beeinflusst, mich zu nerven. Und er drehte sich zu dieser Frau und sagte, hau ab, du, nicht die Frau, ja, aber die Dämonin dieser Frau. Der Haken dabei war, diese Mädel war beruflich unterwegs durch diese Weissagung, die sie gemacht hat. Ja? Nicht durch den Geist Gottes, sondern durch einen anderen Geist. Sie hat Kohle verdient für ihre Chefs. So, wer war sauer? Aha. Die waren sauer. Die haben gesagt, hey, wir haben Kohle verdient. Und jetzt du und dein Gott und deine Kirche, ja, du nimmst alles von mir. Ja, da war Dankbarkeit zu Ende. Ja? Die hatten keine Dankbarkeit, sondern die haben gesagt, ihr 2, wir werden euch quälen wie nie zuvor. Und die haben alles getan, um das Leben von Paulus und Silas so schwer zu machen. Die brachten sie einfach vor wie ein Ort, wo das ganze Dorf zusammenkam. Und die haben sie angeklagt. Alle lügen, aber die haben sie angeklagt. Und irgendwann haben sie gepeitscht. Und die waren einfach fertig. Und haben gesagt, jetzt ab mit euch in Gefängnis. Und siehe zu, dass sogar, die sollen nicht nur in einem Gefängnis sein, sondern die sollen wirklich tief da drin sein, wo sie nicht mehr rauskommen können. So zornig waren die. Es ist wie,
Ja, wir schlagen dich, aber nur das Schlagen ist nicht genug. Wir packen noch was drauf, um zu zeigen, wie zornig wir waren und sind. Und so war Paulus und Silas dann in so einem Gefängnis. Nicht nur die Gefängnistüre waren zu, sondern die waren auch in Ketten. Und das war tief drin. Und wenn man diese Geschichte liest, nur diesen Kontext, dann man denkt, hey, ich meinte alles gut. Ich habe nichts was Schlechtes gemacht. Gott, wo bist du? Was machst du? Was bewegst du? Wenn ich alles richtig mache, eigentlich, ich erwarte, dass du auch alles richtig machst, oder? Weil ich eigentlich für dich unterwegs bin. Ich habe eigentlich was anderes verdient, als jetzt in ein Gefängnis zu sitzen. Ich breche das runter. Weil wir mit Gott, weil wir Christen sind, wir haben anders verdient, als zu leiden, als krank zu werden. Wir verdienen was anderes. Haben wir das nicht manchmal so gedacht? Manchmal, wir sprechen das nicht aus, aber in uns drin, da ist ein Zorn, weil Dinge nicht laufen nach unserer Erwartung, was Gott tun sollte. Und ich hole euch rein in diese Geschichte hinein. Denn Mitternacht betete Paulus und Silas und lobte Gott mit Liedern. Die übrigen Gefangenen hörten ihm zu. Plötzlich gab eine heftige Erdbeben. Und das Gefängnis wurde bis in die Grundmauern erschüttert. Muss man vorstellen, ja? So Lobpreis in so ein Gefängnis und da passierte so ein Erdbeben. Alle Toren sprangen auf und die Ketten sämtlicher Häftlinge, nicht nur von Paulus und Silas, sondern sämtliche Häftlinge fielen ab. Die Gefängnisvorsteher wachte auf und sah die Zellen weit offen und er dachte, wow, I am in trouble. Ja, ich will mich umbringen, weil das steht mir sowieso vor mir vor. Und dann sagte Paulus im Vers 28, Paulus sagte, tu dir nichts an. Wir sind alle hier. Sag mit mir, wir sind alle hier. Wir sind alle hier. Da verlangte der Vorsteher Licht. Er lief in der innersten Orten des Gefängnisses und fiel zitternd vor Angst vor Paulus und Silas auf die Knie. Und seine Frage war, was muss ich tun, um gerettet zu werden? Freunde, wenn ich an diese Geschichte denke, dann ich denke, die Jungs hatten einen anderen Grund zu beten, mindestens zu beten, aber nicht zu singen. Ich meine, ich kann mir fühlen, wenn Paulus sagte, hey, komm, lass uns beten, dass Gott uns herausholt. Ich kann das verstehen, wenn er sagt, wir tun alles und wir gehen auf und sagen, Gott, jetzt hol uns da raus. Und die haben das sogar erlebt oder gehört von Petrus, dass das so war. Die konnten so beten. Aber zu singen? Freunde, wann singen wir? Singen wir, wenn wir traurig sind oder wenn wir glücklich sind? Wenn ich so höre, die haben gesungen, dann ich denke, die hatten einen ganz anderen emotionalen Zustand, der nicht normal war mit ihrer Situation. Weil ich singe nicht, wenn ich traurig bin. Ich kann beten mal, ja. Ich kann Gott kommandieren, ja. Aber zu singen, man braucht eine ganz andere emotionale Haltung, um zu singen. Und deswegen war mein erster Gedanke hier, was für eine Perspektive hatte Paulus und Silas gehabt. So, meine Frau hat einmal Brot gebacken. Und das war 2 große Brot, so Schwarzbrot, Vollkornbrot, ja. Und eins war klein und eins war groß. Und sie kam nach oben zu mir und sagte, hey, ich habe Brot für dich gebacken. Und auf jeden Fall, ich bin dankbar, wow.
Und dann bin ich da in die Küche gegangen, um zu gucken, was für ein Brot hast du dann gebacken. Und sie rief, ja, der kleinere Brot ist für dich. Und ich drehte mich zu ihr und sagte, und wer hat das Größere? Und sie sagte, das ist für mich. Und das hat eine Diskussion begonnen, ja. So, ich sagte, ich war vorher dankbar, bis ich einen Vergleich bekam. Und manchmal wir sind dankbar für was Gott macht, bis wir hören, wie jemand anders geht. Und wir haben einen Vergleich und wir vergessen, was wir selbst haben. Und das war eine von den Lektionen, die Gott mir beigebracht hat. Deine Perspektive, Victor, durch Vergleich. Durch einfach Vergleich. Du denkst an, was er hat. Und du denkst nicht an, was in deiner Hand ist. Hey Victor, ich habe Brot für dich gebacken. Aber du guckst an das Brot, die Ofen hat. Und ich sage, das will ich. Aber Gott, wieso? Ich bin so klein. Und wieso er? Und das raubt mein Herz, um dankbar zu sein. Freunde, in deinem Leben, in deiner Arbeit, in deiner Ehe, du kannst Sachen vergleichen. Und das raubt der Kraft, eine fröhliche Person zu sein, mit was du hast. Freunde, mal ehrlich, ja. So, manchmal, der Kohle, die wir haben, ist nicht genug. Das Geld ist nicht genug. Und unser Vergleich ist, er hat viel. Und er hat mehr. Und er kann das und das leisten. Und ich? Und obwohl wir dankbar sind, wir können das nicht mehr artikulieren, weil unsere Augen hat eine ganz andere Perspektive. Wir schauen auf jemand anderes. Kommt ihr mit? Und das ist eine Sache, die ich gelernt habe in die letzten Jahren, dass Victor, um eine dankbare Herz zu haben. Und Freunde, ich glaube, wir sind alle dankbar. Ich glaube das auch. Aber ich weiß, dass der Ausdruck von Dankbarkeit wird immer geraubt von uns, weil wir unsere Augen woanders haben. Und Gott hat mir gesagt, Victor, schaue nicht auf die Menge, die Leute haben, sondern schaue auf, was ich in deine Hand hineingelegt habe. Schaue nicht an die voll vom Brot, die da ist, sondern schaue auf die 2 Fische und 5 Brote, die da sind. Weil als Jesus diese Fische und Brote nahm, er dankte Gott dafür. Und da waren über 5000 Leute da. Aber er hat gesagt, hey, danke, mein Vater, danke. Das war nicht genug. Logisch gesehen, es passt gar nicht. Aber da war Danksagung bevor der Wunder. Zweiter Gedanke ist nicht ausgedruckte Dankbarkeit, ist Undankbarkeit. Es klingt hart. Aber ich habe das oftmals erlebt, dass ich versucht habe, wirklich ein Gentleman zu sein. Gestern war ich in ein Restaurant mit einem Chef von mir und wir haben gegessen und das Restaurant war voll. Und deswegen, ich wollte rausgehen, aber da kamen auch einige Leute raus. Und was habe ich getan? Ich habe die Tür aufgehalten. 1, 2, 3, 4. Und ich sagte, wer sagt Danke? Nein, nein, nein. Und dann hat er gesagt, das kann nicht wahr sein, oder? Habt ihr schon mal im Stau oder ihr hattet Vorfahrt, aber ihr wart so ein Gentleman, Gentlewoman, ja, dass ihr gesagt habt, wir warten, obwohl wir Vorfahrt haben. Und ihr habt gewartet und die andere Person ist vorbeigefahren und hat sogar noch nicht mal ein Pieps gesagt. Noch nicht mal so, ihr kennt diese Geste, ja? So, manchmal ich erwarte das. Weil diese Geste ist nur ein Ausdruck von Dankbarkeit. Und ich glaube, dass die Leute dankbar waren, als ich die Türen aufgemacht habe. Ich glaube, die Leute waren dankbar, als ich im Stau da gewartet habe, bis sie vorbei. Die waren dankbar. Aber die haben das nicht ausgedruckt. Was habe ich gedacht? Die sind nicht dankbar. Wie oft Gott tut Dinge in unser Leben und wir drucken diese Dankbarkeit nicht aus. Weil wir denken, ja. Können wir heute oder in diesen Wochen ein Geste von Dankbarkeit entwickeln? Vielleicht ist nur Gott, danke. Er weiß, dass du das weißt, aber
kannst du das auch ausdrücken. Dritter Gedanke. Je mehr der Druck steigt, desto lauter will dein Dank schreien. In der Geschichte, wir merken auch, Paulus und Silas, die waren unter Druck. Das Tod war vor ihren Augen. Freunde, das ist keine schöne Perspektive. Die haben vorhin auch gemerkt, dass einer von ihren Buddies umgebracht worden war. Die haben das gesehen. Und die wussten nicht, wenn wir hier lebend rauskommen oder nicht. Und unter diesem Druck, die haben immer noch einen Standpunkt genommen, zu beten und Lieder zu singen. Freunde, das ist, was ich manchmal denke. Wir rufen die Dinge, die nicht da sind, als wie die da sind. Manchmal, wir singen nicht, weil wir Freude haben, sondern während wir singen, der Freude kommt hinein in uns. Freunde, probier das mal aus. Probier das mal aus. In Momente, wo deine Emotion einfach denkt, hey, ich denke, ich habe eine ganz andere Perspektive. Einfach mal auszuprobieren und sagen, hey, was ist mein Lieblings-Lobpreislied? Was ist ein Lied, die ich zum Lob und Dank an Gott rüberbringen kann? Und das einfach zu singen. Und zu sehen, was Gott verändert und bewegt in dein Herz hinein. In meinem Leben, ja, so, ich weiß auch, dass ihr das auch, so, wir erleben immer wieder solche Druckmomente. Momente, wo wir denken, alles ist dunkel an meinem Leben herum. Es läuft nicht, wie ich so dachte. Ich bin nicht in der Ort, die ich sein sollte. Paulus und Silas, die waren mitten in der Nacht irgendwo. Das war alles dunkel. Und in solchen Orten, was bringt mein Herz zum Singen? Was bringt unser Herz zum Singen? Und Freunde, das sind Fragen, die ich habe, weil ich habe manchmal nicht die richtige Antwort für dich und für mich. Aber anscheinend, ich sehe eine Wahrheit drin, ich sehe eine Schlüssel drin und ich will diese Schlüssel entdecken. Deswegen sage ich, ich bin unterwegs. Versteht ihr, ja? So, morgen wird ein anderer Druck da sein, eine andere Form von Dunkelheit da sein. Und jetzt es geht nicht darum, hast du das gepredigt, sondern kannst du das leben? Hast du immer noch ein Lied, obwohl alles so dunkel aussieht? Victor, wie schaffst du das?